Am vergangenen Wochenende ist man in Gera nach dem viel zu langen Winter in die Parksaison gestartet. Auch wenn das Wetter nicht so recht mitspielen wollte, so blieb es doch am Sonntag zumindest trocken und das sorgte dann doch für einen gut gefüllten Hofwiesenpark, wo jede Menge Spaß und gute Unterhaltung für Groß und Klein geboten wurden. Die Palette bei den musikalischen Darbietungen war breit. Mit dabei waren unter anderem Schlagersänger Gerd Christian, der in diesem Jahr sein 40. Bühnenjubiläum begeht, oder auch von ganz weit angereist der Kosakenchor Feremi aus Russland. Auf mehr als 20 Aktionsflächen hielten die Veranstalter aber besonders für die jüngsten Besucher einiges bereit. Am Stand vom THW konnte man etwa mehr über die Einsatztechnik erfahren und auch mal in einem Fahrzeug Platz nehmen. Nur wenige Meter weiter wurde es unterhaltsam und spannend mit den Mitmachspielen des Neugier-Express. Im Spieloval ging es dann übers Wasser oder in luftige Höhen. Das Volk von Karaslan entführte die Besucher des Festes in eine andere Zeit, wobei man auch seine Treffsicherheit beim Bogenschießen unter Beweis stellen konnte. Mit dabei war auch der Wald zu Gera mit einem kleinen Streichelgehege und das Zentrum für Kampfkünste Gera zeigte in Schauvorführungen Techniken der Selbstverteidigung. Neben dem Unterhaltungsteil der Veranstaltung war natürlich zur 6. Auflage des Hofwiesenparkfestes auch für das leibliche Wohl wieder bestens gesorgt. Und auch wenn der erste Tag des Festes mit regnerischem Wetter eher die Gäste fernhielt, so wartete der Abend doch mit einer Premiere auf. Mehrere tausend farbenfroh kreativ gestaltete Teelichter und Windlichter erleuchteten die Partnerschaftsgärten und die Wiesen des Hofwiesenparks. Zum ersten Mal legte man Hofwiesenpark Fest und Lichternacht zusammen. Auf der Bühne konnten die Besucher dann noch unter anderem das Rock'n'Roll-Orchester aus Magdeburg zusammen mit den Karo-Dancers erleben. Passend zur Lichternacht startete dann noch mit dem Fanfarenzug Gera am Spieloval ein Lampionumzug durch den Park. Das 6. Hofwiesenparkfest ist Geschichte. Bleibt nur zu hoffen, dass die 7. Auflage wieder mit besserem Wetter überzeugen kann.